Ich glaube, ich spinne. I think I spider. Du gehst mir tierlich auf den Keks. You call me animally on the cookie. Was schwamm drüber? Sponge over. Du kannst mich kreuzweisen. You can me crosswise. Wie geil ist das denn? Wie horny ist das denn? Ich mach mich auf die Socken. I make me on the socks. Sei nicht so notgeil. Don't be so emergency horny. Das war allererste Sahne. That was very first cream. Ich kenn mich hier aus. I know me here out. Da guckst du dumm aus der Wäsche. You look stupid out of the laundry. Ich brech zusammen. I break together. Leben ist kein Zuckerschlecken. Life is no sugar licking. Ich glaub mein Schwein pfeift. I believe my pig whistles. Das ist mir sowas von Wurst. That is me so what of sausage. Was denn das für ein Saftladen? What's this for the juice jar? Das ist einwandfrei. That's one more free. Mit mir ist nicht gut Kirschen essen. With me is not good cherry eating. Du weichei. With soft egg. Mein lieber Herr Gesangsverein. My dear Mr. Singing Club. Du bringst mich auf die Palme. You bring me on the palm tree. Da haben wir den Salat. There we have the salad. Wieder was gelernt. And we'll learn. ... ... ... ...